Sehr gut, Christi zurück, es gibt keine Meldungen und somit ist es auch für uns das Startsignal, wieder in die nächste Runde zu starten. Eine wunderschöne Couch haben wir da, es ist alles da, was wir brauchen. Nicht. Wir werden uns wieder ganz gemütlich da in unser X01-Rüstung schmeißen. Und sobald wir die Möglichkeit haben, wieder nach Nuka-World zu reisen. Beeindruckende Ausstattung, Blu. Ja, danke. Sind Sie unaufhaltsam. Sehr schön, wenn die NPCs glücklich sind, dann bin's ich natürlich auch. Ja, also ich bin da sehr, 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 ja, sehr halt. Ah, schön. Wenn die NPCs zufrieden sind, das ist immer das Schönste für mich. Das erwärmt mein Herz, weißt, so richtig aufs Gemüt hinaus, gell? Ja, schaut, wer da ist. Er spielt Versorger. Arschloch. Das tut mir leid. Ja, er will was beitragen zur Schönheit dieses irgendwas halt. Wo ist der Bleifliege? Da ist die Bleifliege. Aber warte mal, wenn wir da an dieser Straße entlang gehen, müsste ja auch eine Power-Rüstung umetum stehen. Oder haben wir die schon mitgenommen? Weil wenn nicht, dann zirkt der jetzt der Preston an. Ich glaub, na, die steht da nimmer drin, schad. Haben wir die schon mitgenommen? Ja. Da waren wir schon. Wir haben da schon unser Unheil vertrieben. Und jetzt gehen wir Supermutanten schmetzeln. Die Supermutitanten. Ja, jetzt da mal in Deckung, gell? Und uns einmal eine Waffe suchen. Nicht die geile Sau. Aber auf wen haben die da geschossen grad? Da oben steht einer schon. Zwei. Warte mal. Wir müssen wieder wechseln. Scheint, als wäre alles sauber. Nein, Preston, du dummer Hund. Ich glaub, ich hab hier drüben was. Toll. Toll. Hätt ich das schon gesagt? Toll. Ich wiederhole mich nicht. Jetzt gehen wir das anders sagen. Auch wenn es uns ständig umbringen will, immerhin ist es im Commonwealth nie langweilig. Nö, man merkt's. Schnappen wir uns ein paar böse Jungs. Danke, meine Freunde. Warte mal. Wir hätten noch so viel zu tun. Finch Farm. Wir gängen widder zurück und dann könne mer speichern, wann mer dort ankommen und uns gegen die Supermutanten erwehren müssen. Weil das ist wirklich es Erwehren müssen. So, dieses Mal gehn mer's von der Seit an. Das Problem is halt bei de Supermutanten, die schießen ja gleich mit einer Molotow-Cocktails, Splittergranaten. Was das? Warte mal. Mischt sich die Bruderschaft, mischt sich die Bruderschaft mit ein? Ah! Bitte, bitte! Ja, die Bruderschaft mischt sich ein. Ich hab Sorge, Preston. Ich hab leider schon leichte Depression. Danke, Bruderschaft. Oder wer das jetzt da immer war. Also nein, das Auto ist in die Luft gegangen. Preston, ich bin deprimiert. Naja. Die Planke braucht ma net unbedingt. Die is scheiße. Da is irgendwo a Supermutanten-Vollschlecker. Na toll. Ah! Ja, Alter! Was is denn da jetzt bitte los? Au! Wo is der? Preston, mach mich net narrisch, bitte. Da spar der dei Spaten, Victorius, du Depp, du. Braucht ma net. Ausgezeichnet. Wow. Ja, das macht Schaden, ja. Ich hab ihn gleich ausgezogen. Ha! Kampfbereitschaft aufgehoben. Das ist jetzt schneller gegangen, wie ich geglaubt hab. Cool. Also was das angeht, trotz dessen, dass die Bruderschaft sein. Ich frage mich, ob davon noch was funktioniert. Wird bestimmt, Preston. Trotz all dessen, Bruderschaft hin und her, eins kennen's: kämpfen. Aber mir wär's ja um mei Mannschaft zu blöd. Offen und ehrlich gesagt. Es gibt Tage, an denen ich einige meiner Entscheidungen im Leben bereue. Ja, Preston, das kannst du aber im Vorhinein nie wissen. Sieh dir das alles nur an. Na also. Wenn's nach dem ginge, müsst ich die 70 Entscheidungen in meinem Leben bereuen. Ja. Und jetzt muss ich mich aber damit auseinandersetzen. Und da in der kleinen Kanzel ist ein Superkleber drin, was ich mich erinnere. Genau. Wir müssen da auf. Und irgendwo, da müssen wir auf, genau. Auf die zwei Türme müssen wir jetzt noch. Ich habe jetzt gerade keine Zeit für dich. Nicht? Gut. Hey! Was brauchst du? Guck nach, ob der was Interessantes hatte. Verstehe. Das glaube ich, schau dir das an. Hat er jetzt komplett ausgezogen? Preston, du geile Sau, du. Geil. Ah, so. Cool. Ah, mich kannst du mit sowas unterhalten, wirklich. Stundenlang könnt ich mich drüber abkübeln. Oi. Gelehrter Ferris Holoband. Diverses da. Gelehrter Ferris Holoband. Oh, hier spricht Ferris. Es ist 2 Stunden her, dass der Paladin gegangen ist. Mein Bein kann die Blutung nicht stoppen. Die Kugel hat wohl eine Arterie erwischt. Brandis, wenn du das hier hörst, ich hoffe, dass du es rechtzeitig zurück zu Estlen geschafft hast. Für mich hättest du nichts mehr tun können. Geh zu Bunker im Norden. Oh, du wirst das überleben. Das ist alles, oh, alles, was zählt. Oh. Gut. Und somit haben wir jetzt einmal für eine Zeit die Bruderschaft einmal auf die Seiten gelegt. Was wir jetzt machen, weiß ich noch nicht. Jetzt spazieren wir da noch auf. Und was wir dann machen, keine Ahnung. Zu tun gibt's ja nix mehr da im Ödland. BZW. Commonwealth. Brauchen wir nicht. So, ich warte eigentlich nur mehr auf den Preston und dann kann der nämlich da einsteigen. gefällt mir nicht. Wir haben zu wenig Deckung. Bist du schon da, Preston? Hey! Schieß los. Ist so gut wie erledigt. Sehr gut. Also doch noch für was zu gebrauchen, unser Klappstuhl. Was? Jetzt hab ich e Idee. Haben wir in der Nähe da irgendwo e Siedlung? Das machen wir als Nächstes. Bunkerhügel. Wenn man in Preston. Den Ort könnte man problemlos gegen eine ganze Armee verteidigen. Richtig. Wenn wir in Preston dann haben, werden wir mal eine Zeit lang ohne Begleiter herumlaufen. Und was wir dann genau machen, zeig ich dir dann. Im Stich gelassen. Vor einer ganzen Halte. Musst du was loswerden?